So, salut zusammen und weiter. Oh, das ist jetzt schnell gegangen. Du. Mach's kurz, merci, dass ihr reingeschaut habt. Weiter geht's, Final Fantasy VII, das Original. Ja. Wir sind auf der Flucht. Also besser mal auf der Flucht, da ist einer gekommen, der Renault. Und jetzt sind wir doch ein bisschen auf der Flucht von denen. Was hat sie eigentlich wollen? Was hat die wollen von der Aerith? Trank, super. Jetzt gehen wir ein bisschen da hinten. Ah, selber gekoppelt. Da rauf. Ah, sie kommen, sie kommen. Ich bin auf der Flucht von denen. Diesen blauen Pixel da unten. Ich weiß, sieht nicht so aus, als würden sie Ruhe geben. Vergessen zu lesen, was wollen wir tun? Sie dürfen uns nicht erwischen, oder? Dann bleibt nur noch eins. Das ist meine Frau gewesen. Aerith, hier entlang. In Ordnung, ich werde sie aufhalten. Ist gut, lass keinen durchkommen. Sie darf nicht entkommen. Angriff. Oh. Oh, sie ist runtergefallen. Aerith! Meint ihr, wir haben sie getötet? Sie hätten eben keinen Widerstand leisten sollen. Hilfe! Verdammt! Was ist das? Was ist das? Aerith, halt durch! Kämpfe gegen sie! Lauf! Halt durch! Ich komme! Kann ich jetzt da runter? Kann ich da runter? Nein, ich kann da nicht runter. Ja! Da die fetten Dinger da, was das soll sein. Gut, zumindest sind sie mit einem Schlag kaputt. So. Zack, und alle drei weg. So. Jetzt gehen wir mal da rauf. Da jetzt Fässer. Fass verschieben. Ja, die kann man jetzt runterschmeissen. Oh. Oh, Zodi, was machst du? Ja, die fast verwünscht. So schnell auf die Uhr schauen, dass ich weiss, wie lange sie aufnehmen. Gut. Oh, da greift das schon an. Ein Soldat, Maschinengewehr. Zack, Angriff. Sie ist natürlich ein bisschen schwach, aber sie ist mehr die Heilerin oder Beschwörerin. Das kommt ja auch noch. Das haben sie hier eben sehr, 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 sehr geil gemacht. Jetzt können wir mal hier den Hinger wegschmeißen. Ja. Aerith Arc. So, die Hilfe. Halt durch. Das ist nicht das Fass. Jetzt nehmen wir nämlich das da. Jetzt sollte ich ihn bereichen. Nicht bereicht. Oh, Zodi, was machst du? Nicht das, was ich machen sollte. Ah. Da wieder die Hündelis. Das Ganze ist auch so ein bisschen schwach. Okay. Wenn wir das Objekt nehmen, mal schauen, was wir doch ein bisschen haben. Vielleicht mal eine Granate. Komm, schmeißen mal Granaten. Bam, die sind noch stark. Wäre cool, wenn es auf alle gegangen wäre. Tentakel von Hüngen. Das ist dann komisch. So. Ja, sie ist halt sehr ultra mega schwach, natürlich mit ihrem Steckli da. So. Ist natürlich auch falsch gesehen, also ganz schlecht gemacht. Ich würde das eben zeigen, wie man es nicht macht. Zodi, Hilfe! Jetzt das Fass habe ich natürlich schon abgeschossen, also kannst du kämpfen. Ich versuch's! Ja, habe ich das falsche Fass schon abgeschossen. Dann nützt es nichts mehr. Die soll Zauber haben, aber das hat sie nicht. Und sie ist da sehr schwach unterwegs. Darum muss ich da solche Sachen brauchen. Wie Giftmilch, genau. Gift auf alle. Oh! Gift hat es in sich. So. Jetzt habe ich das Headset so eingestellt, dass ich mich selber höre. Ja, das ist viel besser im Fall. Ja, das ist wirklich viel besser. Kommt sie jetzt rauf? Sie kommt rauf. Hier entlang. Jetzt flüchten sie über die Dächer. Im Remake ist das natürlich... Sieht das ein bisschen anders aus, aber ja. Wieder die drei roten irgendetwas. Erdbeere mit Stacheln. Mal wie das wirkt. Ja, das ist ja fantastisch. Einisch und weg sind sie. So, jetzt muss ich gleich schnell etwas schauen, ob das immer noch so ist, wie es soll sein. Das ist ja so. ATBS, also aktiv heisst, dass der Kampf immer weiterläuft. Empfohlen, habe ich keine Ahnung. Warten ist... Du kannst warten, das Viech wird einfach nicht angreifen. Aber das habe ich eben nicht so gerne. Wo der geht's? Also nicht dort. Muss ich auf sie warten. Hä? Ah, da rausgumpen. Einfach aus Dach raus ins Leere rausgumpen. Ja, das Verhältnis stimmt super. Schau, sie sind riesig gross zum ganzen Haus. Puh, sie suchen mich ja schon wieder. Was heißt das? Was soll das heißen? Sie sind nicht zum ersten Mal hinter dir her? Das waren Turks. Die Turks sind ein Verband innerhalb von Shinra. Sie suchen mögliche Kandidaten für Soldat. Die suchen nur? So brutal wie die rangehen, dachte ich, die entführen uns. Nebenbei sind sie eine Menge schmutzige Geschäfte verwickelt. Spionage, Mord. Was man sich nur so vorstellen kann. So sehen sie auch aus. Aber warum sind sie hinter dir her? Das muss doch einen Grund haben. Nein, eigentlich nicht. Sie glauben wohl einfach, ich hätte das Zeug dazu, Soldat zu werden. Vielleicht stimmt das sogar. Möchtest du beitreten? Ich weiß nicht. Aber diesen Leuten will ich ganz bestimmt nicht in die Hände fallen. Also dann gehen wir. Ja, ich weiss den Grund, warum, dass sie... Ah, jetzt gehen wir da über die Dächer. Sie wird aus einem anderen Grund gesucht. Das wollte ich jetzt natürlich noch nicht sagen. Aeris. Warte, ich hab gesagt, du sollst warten. Hey, im Original sagt sie das auch nur, hey, nicht so schnell. Nicht verrecken. Es gibt mal den Vergleich gerade, das ist noch gäbig. Puh, uff, sie ist müde, nicht so schnell. So warte doch. Komisch. Ich dachte, du wärst genau die Richtige für Soldat. Ah, noch sarkastisch noch wieder zu. Oh, du bist wirklich schlimm. Du, Zadi, warst du mal ein Soldat? Früher mal, wie kommst du darauf? Deine Augen, sie haben einen eigenartigen Glanz, das ist Mako, das ist das Zeichen derer, denen Mako eingeflößt wurde. Das Zeichen eines Soldat. Aber, wie konntest du das wissen? Ach, nur so. Nur so? Ja, nur so. Komm schon, lass uns gehen, Herr Leibwächter. Ja, nur so. Nein, ist eben nicht nur so. Es hat alles seinen Grund da. Endlich geschafft. Und jetzt? Mein Haus ist da drüben. Beeil dich, bevor er kommt. Wer kommt? Dort drüben. Was ist, wenn ich hier hergehe? Ah, da sind wir wieder bei Kirche. Kann ich nochmal in die Kirche? Ich kann nochmal in die Kirche rein. Da sind jetzt zwei da. Ein blaues Pixel und ein rotes Pixel. Wir kümmern uns um die Blumen der Dame hier. Ist das okay? Ja, das ist natürlich super. Dann muss ich das nicht machen. Ja! Oh, wie heisst's, im Remake kann man da eine Materie holen. Jetzt nimmt mich das Wunder, ob sie das von da übernommen haben. Gut, im Remake passiert natürlich einiges mehr hier in dieser Kirche, ohne irgendetwas zu spoilern. Es passiert einfach mehr hier in dieser Kirche. Man kann auch etwas holen in dieser Kirche, eine Materie, aber das ist hier in dem Fall nicht so. Jetzt gehen wir wieder zurück, gehen wir in die Richtung, wo Aerith gesagt hat. Jetzt bin ich fast ein bisschen verschrocken. Diesen Zufallskämpfen. Oh, was sind das? Maden mit Zähnen. Bäh. Blitz. Ja, die halten schon ein bisschen mehr aus. Einfach mal reinjetten, am Anfang ist das noch alles easy. Ba, ba, ba. So, brauche einfach Punkte, Geld haben wir auch nicht so den Haufen. Da können wir jetzt mal abspeichern, das finde ich nämlich mal super. So. Nehmen wir einfach eins da. Gespeichert. So, jetzt kann man hier noch Zeug anschauen. Ich habe immer Schiss, dass ich etwas verpasse. Es gibt so viel, was man verpassen kann, und man es nachher wirklich nicht mehr holen kann. Ich spiele jetzt das hier ganz ohne Lösung. Oh, schau da, Angriff von hinten. Präventivangriff. Eben, von hinten Angriff. Das ist immer gut. Ich werde jetzt weiterhin von hinten angreifen. Wow, das Blitz ist wirklich cool. Zack, und Limit. Ja, das kann man es aufbewahren. Kann man es aufbewahren. Ja, Präventivanschläge. Es klingt ein bisschen komisch, aber ja, es ist nicht so gemeint, wie ihr das jetzt meint, von hinten. Wo soll ich durch? Soll ich dort her? Nein, ich gehe zuerst mal da rauf. Schauen, was da ist. Okay. Der Typ mit dem Rohr ist sonderbar. Egal, was man ihn fragt, er antwortet nur mit U oder A. Okay, bist du das? Mit U, A. Hast du den Wall Market gehört? Hast du vom Wall Market gehört? Ja, mir tut jetzt einfach mal so, als hätte ich es gehört. Ach ja, vielleicht könntest du mir dann das nächste Mal was mitbringen. Ja, der Walmarkt, ja, das ist alles ein Thema für sich. Der Mann ist krank, er muss in der Nähe ohnmächtig geworden sein und wurde von jemandem hergeschafft. Welcher Mann? Ah, du bist krank. Oh, ah, ah, oh. Okay. Das ist er. Willst du ihm nicht helfen? Oh, ah, ah. Hör mal, ich bin kein Arzt. Im Remake muss man das auch verrecken. Das haben sie wirklich cool übernommen. Oh, der Mann ist tätowiert. Ich glaube, es war die Zahl 2. Ah, das ist im Remake der Nachbar. Es gibt mehrere von denen. Das sind Ex-Soldaten, die irgendwie ein Problem haben und nicht mehr zurück. Das ist echt Zufallskämpfe. Da kann man überall rein. Da kann man ein bisschen alles anschauen. Da. Was haben wir da? Alles, was Präsident Shinra sagt, ist gelogen. Ja, das ist es. Andererseits kann man diesen Avalanche-Leuten oder wie sie heißen auch nicht trauen. Man kann es drehen und wenden, wie man will. Am Ende geht es doch nur darum, dass man so sein möchte. Wie die da oben. Also wem glaube ich? Mir. Mich selber lüge ich nicht an. Das steht fest. Okay, da kann man noch hingern und rauf. Da gibt's, glaub ich, in einer Schublade. Hey, die weiss das noch. Obere Schublade öffnen, leer. Untere Schublade öffnen, leer. Ich glaub, wenn man das eben mal richtig macht, ist das eben nicht leer. Jetzt findet es keiner mehr. Njam. Obere und untere Lade. Jetzt sagt zweimal das Gleiche. Kommt das echt drauf an. Ah. Es Gibt noch verborgene Schublade. 5 Gil. Ja, nein, das kann er behalten. Das klaut doch ihm nicht 5 Gil. Turtles Paradise Nummer 1. Exzellente Weine mit dem gewissen Etwas. Besuchen Sie Turtles Paradise. Da ist sonst nichts. Da haben wir jetzt keine Zufallskämpfe da draussen. Das heisst, wir können uns eigentlich da ein bisschen locker umgucken. Was hast du? Was ich tue, ich laufe herum und gucke auf den Boden. Man kann viele Sachen finden, die Leute verloren haben, wenn man nach unten guckt. Die findest du nicht, wenn du nach oben schaust, stimmt's? Ja, das ist logische Physik. Blinzel, richtig, wir handeln hier nur gegen Gil. Genau, mit was sonst? Es gibt keine andere Währung in diesem Spiel, einmal hier nicht. In dem nicht, die anderen natürlich schon. Trank gegen Mittel, Phönixfedern, ein Zelt wäre cool, aber wir kommen mal noch mehr von denen einfach so über. Jede Menge. Und die Zelter sind cool, wenn wir dann hier rauskommen aus Midgar. In die weite Welt hinaus. Egal, ob es Schrott ist oder Materia, hier in den Slums kannst du alles kriegen. Wir haben jede Menge Materia. Schau dich gerne in Ruhe um. Natürlich. Also, Besitz 1, Ausstattung. Was heißt das? Es ist Ausgewicht, Genesung. Was heißt das genau? Das muss ich schnell anschauen. Da kommen wir da nämlich gerade nicht draus. So, also, das heisst, Gewitter, Kälte, das haben wir eigentlich alles. Hey, sie hat keine Materie. Aha, Genesung. Apropos, bei ihr muss ich eh mal grad Reihe, das heisst, sie kann man auch vornehmen. Das heisst, hat sie mehr Angriff, aber so kann man sie besser verteidigen. Aber ich glaube, sie hat sicher noch ein bisschen mehr Sachen als das, ja. Ah, der Titanreif, ja, den geben wir ihr. Jetzt hat sie nämlich zwei Materien mehr habe ich gar nicht. So, jetzt quatschen wir nochmal mit dir. Kaufen, Genesung, eigentlich habe ich alles. Das heisst, es ist, Besitz bedeutet, dass man es hat. Ausstattung heisst, dass man es eben ausgestattet hat. Ja, das ist jetzt sehr, ja. Genau, mal. Ja, mal. Also, jetzt gehen wir doch mal, gell? Wenn wir da hingern, nein, ich sollte eigentlich nicht dort hingern. Da gibt's noch so viel Zeug. Jetzt gehen wir mal da rein. Aus dem Weg, bewegt euch, wenn du was willst, geh in den Laden. Also, das heisst, der Laden ist da. Das sagt mir etwas da innen. Das sagt mir etwas. Dort ist einer. Wie? Du willst Waffen? Zu schade. Ich habe keine Waffen, die ich dir verkaufen könnte. Und zwar, weil es zum Waffengeschäft da lang geht. Okay. Wie du, ja, ist gut. Das habe ich eigentlich nicht wollen. Voilà, was sagst du? Oh, sag mir, das Spiel ist abgestürzt. Tut. Nächster Halt, Midgar. Midgar. Fahrgäste, die in Midgar aussteigen wollen, möchten bitte läuten. Weißt du, Midgar soll funkeln und prickeln und elegant sein. Ach ja, eines Tages fahre ich auch hin. Nach Midgar? Wir sind doch schon in Midgar. In den Slums musst du auf dich aufpassen, aber dafür brauchst du Waffen, stimmt's? Ja. Granaten, ne? Ja, einfach noch ein bisschen zu wenig Geld, muss ich sagen. Ja, noch ein bisschen zu wenig Geld. Uff, uff, was hast du? Ein Hundeli. Ey, hau doch nicht ab. Ich glaube, ich kann da noch dahinter, aber das mache ich jetzt nicht. Nein, das mache ich jetzt wirklich nicht. Ich gehe nämlich dort durch, wo die Aerith gesagt hat, wo wir durch sollen. Oder? Was hast du? Och, so ein Ärger. Willst du noch mal zum Laden in Sektor 6? Was hast du? Wie? Wer? Zum bist du? Pass auf, wie du mit mir sprichst. Kann ich da durch? Ah, da kommt man noch gar nicht durch. Ah. Also, das heisst, ich muss dort durch. Das finde ich zwar gut. Noch ein bisschen heilen. Yeah, jetzt habe ich ein Limit. Zack, dann machen wir gerade auf den Wurm mit Zähnen. Nein, Maden mit Zähnen. Zahnmaden. Feuer. Ich weiß nicht, ob Feuer auf rote Viecher gut ist. Rot signalisiert immer, dass sie feurig sind. Es tut mir zwar gleich weh, wenn ein bisschen Feuer unter dem Arsch macht, das ist doch super. Genau. Und der schwingt dort sein Schwertchen, das ist ja fantastisch, wenn der nur einen kleinen Fehler macht, Kopf ab. Stell dir mal vor, er schwingt es zu falsch. Dort fällt es falsch. Blablabla. Es ist spät, können wir richtig reden. So. Gehen wir doch gleich da hinten. Man kann nämlich gar nicht hinten, siehst du, ich erzähle einen Scheissdreck. Okay. Habe ich irgendetwas verpasst? Bin ich da schon rein? Da bin ich schon rein. Ich glaube, ich muss irgendein Gegenmittel finden für den Typ dort, der dort in dieser Röhre drin ist. Da bin ich auch schon rein. Was hast du noch etwas sagen? Der Typ in dem Rohr ist sonderbar. Egal, was man nicht fragt, er antwortet nur mit U, A, U, A. Genau. Das haben wir ja selber schon herausgefunden. Jetzt gehen wir gleich nochmal schnell da rein. U, A, U, A, U, A, A. Muss ich dem einen Trank geben oder etwas? Dann, da kommt aber auch von da hinten. Wieso kann man da so hinlaufen? Aber weiter geht's nicht, in dem Fall. Ja, dort kommt's auch nicht mehr. Du, jetzt komm, ich weiss gar nicht mehr, was weiter. Ah, schau jetzt. Ah, das ist das Haus von der Aerith. Oh, dort ist eine Materie. Die gehen wir natürlich noch holen. Ah, das ist der Blumengarten von der Aerith. Jetzt sehen wir noch, von wo wir überhaupt die Blumen bekommen haben. Was ist das? Schutz! Sorry, etwas baudert hier gerade. Darum habe ich so schnell anhalten. Was ist Schutz? Was kann Schutz? Muss ich das so machen? Ja. Irgendwie schon. Schutz beschützt ein Freund, der angegriffen wird. Ja, das ist ziemlich praktisch, kann das sein. Was jetzt eben auch noch cool ist, man kann, habe ich gar keine Heilmagie. Eisblitz, Zauber, Zauber, Heilung. Man kann eben hier schon heilen, das finde ich eben cool. Nehmen wir noch den Trank. So, man kann im Menü die Leute heilen, das kann man im Remake nicht. Das finde ich so schade. Das ist leider ein cooles Feature, das sie nicht genommen haben. So, dann haben wir hier auch gerade speichern. Speichern, Spielstand Number 1 und wir nehmen hier einfach, wir nehmen jetzt den, machen immer ein bisschen mehrere Speicherstände. Genau. So. Also, jetzt gehen wir hier mal rein zu der Aerith. Das ist nämlich die Mutter, das ist die Mutter von der Aerith. Hallo Mama, vergessen zu lesen. Das ist Zodi, mein Leibwächter. Leibwächter? Heißt das, dass dir je wieder jemand gefolgt ist? Bist du in Ordnung? Du bist doch nicht etwa verletzt? Ich bin in Ordnung. War Zodi bei mir? Hä? Und manchmal machen die Sätze gar keinen Sinn. Danke, Zodi. Und was machst du jetzt? Ist Sektor 7 weit von hier? Ich will zu Carmens Bar gehen. Ist Carmen ein Mädchen? Ja. Eine Freundin? Freundin? Auf keinen Fall. Ja, das ist sie. Oh, wie schön. Na, das ist nett. Also, Sektor, ich zeig dir den Weg. Du spinnst zwar, warum willst du dich nochmal in Gefahr bringen? Reine Gewöhnungssache. Gewöhnungssache? Na, ich weiß nicht. Sich von einem Mädchen helfen zu lassen. So, jetzt tu doch nicht so. Ein Mädchen? Was meinst du denn damit? Und du meinst, du kannst sowas sagen und ich höre mir das einfach an? Mama, ich bringe Zodi zu Sektor 7. Ich bin bald wieder da. Nein, ist besser nicht mit mir zusammen sein. Das kommt nicht gut raus. Es kommt effektiv nicht gut raus. Ich bin jetzt gefährlich. Aber Schatz, ich gebe auf. Wenn du dir was in den Kopf gesetzt hast, hörst du sowieso nicht mehr. Aber wenn du unbedingt gehen willst, warum gehst du nicht morgen? Ja, du hast recht, Mama. Aerith, bitte geh und mache das Bett. Jetzt weiss ich auch, was kommt. Ja. Ja. Jetzt ist mal schnell das Zeug anschauen. Ich will gerade noch nicht schnell mit dir reden. So. Oh, jetzt kommt sie schon gerade. Aeris, um nach Sektor 7 zu gelangen, musst du durch Sektor 6. Es ist gefährlich. Du solltest dich also heute Abend ein bisschen ausruhen. Ja, das wird sie doch sehr gern machen. Zodi. Gute Nacht. Gute Nacht. Ich glaube, dort liegt etwas am Boden. Oh Mann. Ja, gell, in was bist du da wieder reingefallen? Aber Aeris ist heute. Du wirkst recht müde. Hm? Ich habe lange nicht mehr in deinem Bett. Ach, ich kann nicht mehr. Ich habe lange nicht mehr in einem Bett wie diesem geschlafen. Oh ja. Seit damals. Mensch, bist du gewachsen. Ich wette, die Mädchen lassen dich in Ruhe. Das ist die Mutter vom Claude. Zodi, eigentlich nicht. Das heißt im Remake auch mal. Ich mache mir Sorgen um dich. In der Stadt gibt es viele Versuchungen. Mir wäre wohler, wenn du dich niederlassen würdest und eine nette Freundin hättest. Mach dir um mich keine Sorgen. Du solltest eine ältere Freundin haben, die sich um dich kümmert. Ich glaube, das wäre genau das Richtige für dich. Bin nicht interessiert. Eiskalt, interessiert mich nicht. Keine Blass, keine Schimmer. Ja. Sektor 7 ist hinter Sektor 6. Ich müsste es alleine schaffen. So, jetzt kann man das nämlich noch nach. Das ist ein Trank und ein Phönixfeder, das habe ich gesehen, das habe ich gesehen. Sektor 7 ist hinter Sektor 6, das müsste ich eigentlich schaffen, bla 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 bla. Ich glaube, ich darf jetzt nicht springen, aber sonst kommt sie nämlich raus. Und kommt mit. Ich wollte jetzt nicht ausprobieren, weil sonst muss ich wieder von vorne anfangen. Ich weiss, dass die Mutter eigentlich in der Regel sagt, hey, ich soll heute Nacht noch verschwinden, weil ich kein guter Umgang bin für die Aerith, was ich absolut kann verstehen. Und da gehen wir doch, ja. Speichern da noch eigentlich schnell. So, speichern. Gut. Nehmen wir das. Jetzt bin ich nämlich allein unterwegs. Okay. Gut, also. Aber wisst ihr was? Ich mache gerade fertig für diesen Part hier. Das längt, die letzten sind ein bisschen lang geworden. Jetzt machen wir mal ein bisschen einen kürzeren Part. Und ja, lasst mir das Däumchen gleich oben, ob es gefällt oder nicht. Irgendeine Bemerkung, postet es weiter, teilt es weiter. Nein, aber ich würde mich freuen, wenn ihr bei der nächsten Folge auch wieder würdet einschalten. Merci vielmals, ich bin der Zodi und wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss zusammen.